Hier, pass mol uff. Dieser Jens. Der Jägermeister Jens. Denn ohne Pfeile kumm ich nicht aus. Schaut's denn aus? Oh, 10 Gold erhalten. Zeig mir deine Ware. Und der hat 233 Pfeile. Her damit. Ausdauertrank. Kampfbogen. Oh, schau dir den Bogen an. Geschossschaden 90. Na, 100, oder? Jagdgeschick 190. 190 Jagdgeschick, wie viel hab ich? Oh Gott, 154. Geschickter kann ich bei dem nicht werden. Zeig mir deine Ware. Sonst hat er nix, gell? Also kaufen tu ich noch nicht. Bringt noch nix. Das heißt, ich muss noch ein bissel hochleveln. Ich muss ja Ding schinden, gell? In Faring. Muss ich Eindruck schinden bei den Orks. Wie wär's denn, wenn ich dann in Faring in der Arena kämpf? Das ist das Nächste. Schau ich allerdings noch schnell da rein. Vielleicht haben die noch was für mich. Wo ist denn ein Händler? Mir fallt grad ein, da unten war noch eine Höhle, gell? Also da unten irgendwo. Aber die mach ich beim nächsten Mal. Im Moment reicht's mir mit der Höhle. Ich weiß, Mann, ich weiß. Da ist der Händler. Zeig mir deine Ware. Was hat denn der? Hast du Felle? Ah, nix, gell? Pfeile vielleicht. Ja gut, der hat nix. Außer den Krempel, den ich ihm schon verkauft hab. Wer ist das? Phil? Unmöglich. Unmöglich. Bleib beim Wenzel. Unmöglich. Gut, auch nicht. Wie schaut denn bei ihm aus? Wie schaut bei ihm aus? Am besten, du erledigst das selbst. 94 Gold, geil. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Als wenn das so einfach wäre. Schwerer Taschendiebstahl. Feilschen. Dazu bist du noch nicht bereit. Als wenn das so einfach wäre. Rausreden. Was, das brauch ich auch noch. Scheißdreck. Ja, gut. Kann dir doch egal sein. Ich glaub, dass ich beim nächsten Mal, wenn ich wieder aufsteig, den großen Schwertmeisterkurs mach. Schau ich nicht auf. Ich denk darüber. Rebellen. Sonst nix, ha? Ja gut. Dann tät ich sagen, ich flieg nach Faring. Okay, Faring. Und irgendwas passiert? Nicht, oder? Genauso langweilig wie davor. Hast du was? Zu schwer. Zeig mir deine Ware. Er hat nix. Schnaps hat er. Flaschen, her damit. Bin ein Flaschensammler. Hey, das, 10 Erfahrungspunkte. Ich hab soeben Tom ausgeraubt. Was Wilson? Zu schwer. Zeig mir deine Ware. Hat denn Wilson was? Ja, Pfeile. Brauch ich. Armeebogen. Waldläuferbogen. Aber dafür brauch ich mehr Jagdgeschick. 154. Aber ich hab wieder Pfeile. Und zwar genau 323 Stück. Zudem 34 Feuerpfeile. Bin wieder im Geschäft. Jetzt schau ich mal da um. Vielleicht kann ich diesen Ork diese Sachen verkaufen. Also die Felle. Ich hab zumindest ein Wolfsfell. Besser als gar nix. Ich habe hier noch ein paar Wolfsfelle. Gut. Bring mir noch mehr. Was möcht er? 19 Stück. Spinnt der? Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Zu schwer. Was für eine Scheiße. 19 Felle. Curtis, das is scheinbar die Arena. Weiß nicht, soll ich da mal kämpfen? Ich hab bisher noch nie in der Arena gekämpft. Oh. Axt, her damit. Da wird keiner mehr geköpft. Geil, schun da hinten grillen se eine Sau. Ork-Söldner. Da is Spike. Waldbeeren. Geht denn da schun? Ein geheimer Dungeon, ha? Eine Sackgasse, schun. Ich meint, da hätten se wenigstens eine Kiste. Aber ich tät mal sagen, ich probier's mal aus, in der Arena zu kämpfen. Wie gesagt, muss ich meine Erfahrung steigern. Und meinen Ruf. Gut, speichert is. Goran. Und der Muff. Ich knüpf mir den vor. Du bist neu hier, was? Wenn du willst, kämpfe ich gegen dich in der Arena. Kannst dich bei Curtis melden. Ihm gehört die Arena. Zu schwer. Bei Curtis, das war der da. Okay, Kumpel, komm her da. Bist du hier, um ein paar Goldstücke zu machen? Oder willst du dir den Respekt der Orks verdienen? Hier kannst du beides. Ich bin Curtis, Chef dieser kleinen Arena. Was kann ich hier gewinnen? Jeder Kampf kostet 100 Goldstücke. Wenn du gewinnst, bekommst du 150 zurück. Das ist nicht besonders viel. Das ist auch keine besonders große Arena. Was du deinem Gegner abnimmst, gehört ebenfalls dir. Noch was. Besiegst du meinen besten Mann, kann ich dir noch ein paar Tricks zeigen. Verstehe. Okay, dann sagen wir, kämpfen wir mal. Ich will kämpfen. Ich schicke dir Goran. Der dürfte genau deine Kragenweite sein. Was muss ich tun? Du gehst in die Arena und wartest auf deinen Gegner. Ich will einen sauberen Zweikampf. Keine Zauberei und keine miesen Tricks. Gehst du zu Boden, hast du verloren. Verlässt du den Ring, hast du verloren. Das ist alles. Viel Glück. Keine miesen Tricks. Wo bleibt denn da der Spaß? Pass auf, nochmal speichern. Okay, ich möcht kämpfen. Auf geht's. Den schaff ich schon. Jetzt werden wir sehen. Es gibt einen Kampf. Immer fleißig abwehren. Schon, den schaffst du. Acht auf deine Deckung. Hob en gleich. Okay. Nimm en mit und, ich hab gesacht, was ich find, gheert mir. Her damit. War gar net so schwer. Gut, gehn mer abkassieren. Geh her, Kumpel. Goran ist erledigt. Nicht schlecht. Wenn du so weitermachst, wird aus dir noch ein richtiger Gladiator. Hier ist dein Gewinn. Mach ich noch einen, ha? Her damit. Gib mir einen Kampf. Willst den Orks wohl zeigen, was du auf der Pfanne hast? Geh in die Arena. Ich schicke dir Muff, aber sei vorsichtig. Er hat einen mächtigen Bums im rechten Arm. Muff, das is der da. Pass auf, gleich wieder speichern. Schaffen mer, oder? Keine miesen Tricks, hat er gesagt. Das heißt, ich muss en so umhauen. Oder ich prügel den aus der Arena außi. Geht genauso. Leute, es gibt einen Kampf! Dem hast du's gezeigt! Scheiße. Pass auf, nochmal. Doch bestimmt Gott. Das Problem war, meine Deckung war schlecht. Muss besser werden. Nochmal. Her da. Leute, es gibt einen Kampf! Komm schon, den schaffst du! Immer fleißig decken. Ganz wichtig. Der war schon draußen. Betrüger. Abgewehrt. Das gibt's doch gar nicht! Sehr schön. Her damit. Und er hat Wein. Jetzt nimmer. Hecht das. Lockerer Sieg. Kurz mal heilen und abkassieren. War Muff alles, was du mir schicken kannst? Schon gut. Vielleicht bist du einfach in der falschen Arena. Wenn du gegen wirklich gute Kämpfer antreten willst, solltest du in die Wüste gehen. Da kann man auch mehr gewinnen. Hier ist dein Gold. Ja, hat er noch was, ha? Ich will kämpfen. Mir gehen langsam die Leute aus. Nur Spike ist noch bereit, gegen dich anzutreten. Er brennt darauf, allen zu zeigen, wer hier der Boss im Ring ist. Wenn er meint. Allerdings kostet dich dieser Kampf 200. Der Sieger kriegt 300. Ja gut, kein Problem. Ich will gegen Spike antreten. Wie du meinst. Es sind deine Knochen. Viel Glück. Okay, ready to rumble. Das is Spikey. Der Typ da. Schaut aus wie ein Orksöldner. Aber gleich nimmer. Den schaffen mer schon. Auf geht's. Komm her! Leute, es gibt einen Kampf! Bleibt dran! Du hast den Platz verlassen. Du bist besiegt. Was? Du Betrüger! Weg mit der Waffe! Oh Gott. Sofort auf damit! Ja gut, den schaffen mer schon, gell? Nur das is eine harte Nuss, dieser Spike. Aber ich bin härter. Auf geht's. Komm her! Blöde Sau. Komm gleich. Scheiße, meine Abwehr hat nicht funktioniert. Ja gut, nochmal heftig. Komm her! Leute, es gibt einen Kampf! Vielleicht kann ich ihn raushauen, ha? Schau, diese blöde Sau. Die Deckung hoch! Jawohl. Is er besiegt schon, oder? Ja, is ausgefallen. Her damit. Okay, hab gewonnen, oder? Abkassieren. Spike ist Geschichte. Tja, du hast sie alle geschlagen. Für dich gibt es hier nichts mehr zu tun. Wenn du weiter Gladiator bleiben willst, musst du wohl weiterziehen. Wo ist mein Gold? Hier, 300 Goldstücke. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Und bei dem kann ich lernen, gell? Aber ich möcht bald Schwertmeister werden. Das heißt, ich muss meine Dinger sparen. Also einmal aufsteigen noch und dann kann ich Schwertmeister werden. Wie schaut denn aus mit meinem Ruf? Trellis, Hohen Faring, Montera. Geldern. Okara. Ja, wo is Faring? Was? Damals. Ruf 68.